Hallo und herzlich willkommen zu diesem kleinen Infovideo. Ich werde mit diesem Video hier ankündigen, dass das das letzte Video ist auf diesem Kanal. Und in Zukunft wird es Videos geben von mir, aber nicht mehr alleine so weit. Also, ich habe schon einen neuen Kanal gestartet mit meiner Freundin, einem Kollegen und dem seiner Freundin. Und wir machen jetzt eigentlich so wie eine Vierer-Squad, wo wir zusammen Videos aufnehmen. Auch mit anderen YouTubern, zum Beispiel zu Kiyomi Place und Together Studio. Und natürlich mit den Fitzers, wo wir auch schon vorher haben Sachen zusammen gemacht, bevor wir den Kanal haben aufgetan. Und ich danke diesen sieben Abonnenten, die auf meinem Kanal sind und meine Videos angeschaut haben. Und ich werde euch bitten, dass ihr den Kanal wechselt, dass, ja, weil wir eigentlich vorhaben, wirklich gute Videos zu machen, auch nicht nachher, so wie jetzt auf diesem Kanal, dass einfach nichts informiert wird und dann einfach, keine Ahnung, 4 Jahre lang nichts mehr kommt. Und ja, das wäre einfach das letzte Video, das ihr werdet hören von mir auf diesem Kanal, und es geht eben weiter auf einem anderen Kanal. Und der Kanal heisst Legend of Us. Ich werde alles in die Videobeschreibung tun, auch den Kanal von denen, wo wir zusammen arbeiten, mit denen, wo wir zusammen Sachen aufnehmen, und ja, das war es eigentlich von mir und wünsche euch noch einen schönen Tag und bis gleich mal auf dem anderen Kanal. Tschüss!